Was heißt das auf Deutsch? Superhits und ihre Texte. Übersetzt von Warren Green. It's the English Man. Diese Woche The Bangles and Manic Monday. Heißt übersetzt Verflixte Montag. Der Montag, wie wir ihn hassen. Wochenende frei gehabt, schön ausgeschlafen und dann kommt Montag. Früh aufstehen und arbeiten. Und genau darum geht's in Manic Monday. Schon 6 Uhr? Gerade eben habe ich noch geträumt. Ich hatte Valentino, den berühmten Stumpffilmstar der 20er Jahre, an einem christelblauen italienischen Fluss geküsst. Aber ich darf nicht zu spät zur Arbeit kommen, denn sonst kriege ich kein Geld. Das sind die Tage, an denen du dir wünschst, dein Bett wäre schon gemacht. Das kennen wir wohl alle. Der Wecker klingelt und ja, wir müssen aufstehen. Das wissen wir, aber irgendwie kommen wir nicht aus dem Knick und sind mal wieder spät dran. Ich muss den frühen Zug nehmen. Schließlich muss ich um 9 auf der Arbeit sein. Aber das würde ich nicht mal mehr mit dem Flugzeug schaffen. Ich weiß immer nicht, was ich anziehen soll und verbringe so viel Zeit vorm Kleideschrank. Ich schiebe natürlich alles auf die Bahn. Dumme Weise ist der Bus schon da. Ja, ja, immer dieser mehr oder weniger kreativen Ausreden. Wäre sie nur etwas früher ins Bett gegangen. Aber nein, da gab es Wichtigeres zu tun. Warum musste sich mein Liebhaber gerade Sonntag aussuchen, um zur Sache zu kommen? Spielte es etwa keine Rolle, dass ich uns beide durchfüttern muss? Er schaute mich an und sagte mit seinen Schlafzimmerstimmern. Auf geht's, Schatz. Lass uns Krach machen. Die Zeit vergeht so schnell, wenn man seinen Spaß hat. Ja, und die Quittung, die haben wir dann am nächsten Tag. Es ist wieder so ein total verflixter Montag. Ich wünschte, es wäre Sonntag. Mein Spaßtag. Mein heut muss ich mich nicht hetzen Tag. Aber es ist nun mal Montag. Was heißt das auf Deutsch? Gibt es jetzt für euch im Internet zum Anhören und Runterladen? In der SRW-Mediathek auf radio-srw.de. Was heißt das auf Deutsch? Superhits und ihre Texte. Übersetzt von Warren Green. Nur hier auf radio-srw. Superhits fürs SAW-Land.